Ich hab bemerkt, dass Musiker oder Schauspieler oder Kabarettisten oder andere Bühnenkünstler immer im halblauten Flüsterton reden, wenn sie in einem Lokal sitzen, das nicht unweit ist von einer Auftrittsstätte. Und ich hab den Eindruck, dass sich die flüsterlauten Bühnenkünstler ein bissel fürchten vor einem baldigen Auftritt und sich ein bissel Mut machen müssen und sich deswegen wichtig machen mit einem halb unverständlichen Geplauder, dass ein jeder Nicht-Bühnenkünstler weiß, was für eine geheimnisvolle und übermenschliche James-Bond-Tätigkeit sie noch meistern müssen heute Abend. Und erst nach einer schweißtreibenden und grenzgenialen Bühnenperformance dürfen s' reden und lachen wie Lokalgäste, die keine Sau kennt, wie mich und zig andere Lokal-Nobodies. Gastronomie-Erkenntnis: Beim Arsch sind wir lieber urlaute, stinkprimitive Wirtshausbrollos als beim Gsicht die halblauten Künstlerwichser, die zwei Kaffeehaustisch weiter weg sitzen von mir. Ja, leider muss ich jetzt nicht brunzen. So gern hätt ich denen selbstherrlichen Lampenfieberstars in die Goschen gschifft. Jawohl.